16 Tage sind es noch bis zur Kieler Woche und auch in diesem Jahr kommen wieder richtig gute Bands. Aber bei einigen muss man leider auch Geld bezahlen. Das ist jetzt ja schon seit ein paar Jahren so, dass einige Bands in der Halle spielen und Eintritt verlangen. Aber bei der jungen Bühne im Ratsdiener Garten, da ist das noch ganz anders. Die legen nämlich Wert drauf, dass es alles frei von Kommerz bleibt. Es gibt zum Beispiel keine Sponsoren und außerdem darf an der Bühne nichts verkauft werden direkt. Veranstalter ist der Jugendring Kiel und der hat in diesem Jahr wieder junge, frische Bands nach Kiel geholt auf die Bühne. Diesmal unter dem Motto Suchtprävention, also auch da versucht man einigen Trends entgegenzuwirken. Julia Sieger, Heiko Lübke und Helke Werling waren bei den Vorbereitungen dabei. Auch im letzten Jahr zur Kieler Woche 2005 war die junge Bühne präsentiert vom Kieler Jugendring ein großer Erfolg. Aber wie kommen die jungen Musiker auf die Bühne? Ausscheidungen oder beziehungsweise zur Auswahl der Bands, die in diesem Jahr dort spielen werden, ist es folgendermaßen gekommen. Also das war ja ein Partizipationsprojekt, das heißt also die Jugendlichen sollten halt daran beteiligt werden. In erster Linie war es dann so, dass wir eben halt die Bands erstmal eingeladen haben, dass die jeweils zwei Vertreter schicken können. Und dass wir dann in den Kieler Jugendtreffs, die zur Stadt Kiel gehören, eben halt noch Werbung gemacht haben und eben halt auch dort versucht haben, Jugendliche zu mobilisieren, die eben halt zu dieser Auswahl, zu diesem Hearing sozusagen bei uns im Jugendtreff Pries eben halt kommen sollten. Und wir hatten an dem Abend, als das stattfinden sollte, also schätzungsweise an die 100 Jugendlichen da, die alle sehr interessiert waren. Wir hatten dann von jeder Band vorher abgefragt, welchen Song von der Demo-CD wir da vorstellen sollten. Und da wurden dann jeweils immer 2 Minuten eines Songs angespielt und dann mussten die Zuhörer das nach dem Notensystem in der Schule 1 für sehr gut und 6 für eben halt nicht so gut abstimmen und eben die Bands, die sozusagen die besten Noten bekommen haben, die sind nachher jetzt in das Programm gekommen, das sie jetzt auch spielen. Ich bin einfach zu nett, wollte immer nur helfen. Der Dank war ein Gott, der teilte mich in 2 Hälften. Auch die Kieler Hip-Hop-Band Flow School ist im letzten Jahr auf der jungen Bühne aufgetreten und war begeistert. Wovon du redest, wieso willst du nicht das? Wovon du redest, verdammt, fall ein, was du versprichst und sei das, was du willst. Dein Schatten betrügt dich, du bist nicht, was du sein willst. Die Zeit ist mein Zeuge betrügt, zeigt sich dein Scheinbild. Jeder einzelne Satz von dir, jedes einzelne Wort widerspricht der Person. Ein roter Faden zieht sich vor dir. Die Bühne ist natürlich echt super top. Weil es ist eine gute Möglichkeit, jungen Bands, die halt noch nicht bekannt sind oder vielleicht gerade erst angefangen haben, Musik zu machen, eine gute Plattform zu geben. Und wir sind immer sehr froh, wenn uns solche Chancen gegeben werden. Vor allem Kieler Woche, großes Ereignis in Kiel. Ich glaube, da brauchen wir nicht viel drüber erzählen. Ist halt wichtig, dass musikalisch auch ein bisschen was in die Hip-Hop-Richtung oder auch in andere musikalische Richtungen geht, weil mittlerweile das halt doch schon ziemlich Kommerz wird mit Eintritt bezahlen, Halle 400 zum Beispiel oder auch andere Institutionen, die dort jetzt halt Geld machen wollen. Und junge Bühne ist halt eine Möglichkeit, dass wir umsonst auftreten können, dass die Leute einfach Spaß haben. Ja. Dass wir es halt umsonst sehen können, ne? Richtig. Das ist eigentlich so der Hauptsache. Und wir halt auftreten können, worüber wir uns halt auch extrem freuen. Ja. Ja, und wo hat man sonst die Möglichkeit, so viel Publikum zu kriegen wie auf der Kieler Woche? Vor allem so viel unterschiedliches Publikum, ist ja halt auch viel Laufpublikum, die halt mal kurz vorbeischauen und dann mal stehen bleiben, weil es denen halt gerade gefällt oder nicht. Du zerschmetterst Bekanntschaften durch deine Boshaftigkeit, wir spielen im Sandkasten. Die Jahre verstreichen, denk nicht, dass ich je klar war. Jeder Mensch, den du kennst, schätzt dein Gelaber, aber du bleibst standhaft. Lügen, sprechen und tacheln es. Breche nicht, was war, sage nur, was Sache ist. Ich mache es machbar, weil die Zeit kurz und krass war. Du gingst in die Klatsche, für mich war das unfassbar. Was du bist.